Ah, wenn ich aussteigst, dann Jetzt sinkt geht's. Probier mal aussteigen. Oh, der flutet hinten. Oh, ja. Oh nein. Oh. Oh, verreck. Oh, ich komm. Da kommst du nicht mehr raus. Verreckte Scheiße, du. Nein! Nein, Ich du. sterben. Nee. Oh, fuck. Ich hang da im Scheiß. Zittern. Wo ist der Cargo-Bob? Bist du immer noch da oben? Ja, komm, yes, ich bin das. Oh, da ist ein Fluss. Oh. Oh nee. Oh. Hey, Friday. Ui. Oh, es ist neben dem Fluss. Nein! Jawohl. Nein! Ja, nein. Gestorben. Im Schatten. Oh, geil. Es geht echt darum, den Schwung mitzunehmen. Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einer neuen Episode 8957 Spridey Fox. Hoi zusammen. Saletti miteinander. Der Thomas und der Schulti haben heute Erstkommunion. Mhm. Oh. Oh. Und sie sind aggressiv wieder. Was macht ihr jetzt mit euren Kerzchen? Schmeckt dran, Nein, schmeckt dran. du. Oh, wie ist das? Oh, Wow. oh. Das war nicht gut. Ist jetzt aber hure schnell gegangen. Aha. Gerade weggeblowt. Schulti hat's Und nicht schon überlebt. Thomas hat sein Kerzchen immer noch in der Hand. Hä? Ich has nicht mal. Ah, mal eins habe ich gerührt. Oh, da kommen die jensten Leute säckeln. Komm mal mit, Alle Thomas. panisch. Schmeiß das Ding mal in den Laden rein da vorne. Okay. Gerne, aber ich habe ein Bullenlevel, gell? Oh, Ja, mein kein Töff Problem. ist kaputt. Die haben nichts dagegen. Weißt du, Ja. warte, ich heb die Türen auf und du kannst reinrühren. Aha, ich kann auch so rühren. Ah, kannst du noch so rühren? Okay. Und ich lade ihn nicht mehr raus. Der Inder Du hat versperrt es die Türen leider drauf. verschmörzelt. Oh, So, hat nicht viel Suchen sie Brennbares uns drin, auch, hä? hä? jetzt habe ich nur drei Sterne. Oh, Oh no. ja, ist schon gut, du. Ich kann nicht in den Knast wollen. Jetzt kann ich schnell da ein bisschen Geld holen. Ja, wir sind sehr gut vorbereitet. Was machen wir eigentlich? Gute Frage. Ich tu mal das Job-Business anschauen. Jobsituation. Monster.ch. Nimmst nicht Sturbe zwischen deinen. Monster.ch. Ich bin ein Monster. Boom. Genau. Oh. Cool Wieder meine- Beans. Meine Bombe nicht mehr? Ist das meine Bombe? Ja, nein. Rückführung aus El Burro. Den kennen wir auch. Ein Bauer, der bekannt Esel. Und Bullenjagd, das ist nur 1 bis 2 Spieler. Ganz schlecht. Ich habe Ein Auslieferungsverfahren. Ja, weißt du was? Ich hätte doch noch die Bordellrückführung, irgendetwas. Aha. Das wäre doch noch ganz Wir reden jedes spannend. Ball von der. Ich denke schon, die wollen wir bald hinter uns bringen. Im Bordell aufräumen, hast du? Mhm. Die Romantik ist tot, haben wir auch schon. Im Bordell aufräumen ist eine 45er Mission. Ja, die wäre vielleicht nicht schlecht. Oh. Ja, soll ich die machen? Die haben wir, glaube ich, noch nicht gemacht, oder? Mhm. Also ich hoffe, das Klingt ist auch gut. immer ein Bordell. Ich sterbe auch mal schnell da. Mhm. Also wenn das nicht immer Bordell ist, dann schießt es mich Huren an. Ja. Mit unserem Alter können wir das erste Mal jetzt so ein bisschen ins Bordell gehen. Also. Richtig können wir ja nicht. Nein. Jetzt können wir das endlich ausleben. Wir würden zu uns rausrühren. So, was seid ihr? Ja, ich bin da schon die Mission am Starten. Okay. Ich mache mal wieder Schwierigkeit. Schwer. Schwer. Ja. Immer schwer. Ja, da vergesse ich gerne mal, gell? Ja, man kann es ja, glaube ich, einstellen, haben sie mal gesagt, ja, aber ich vergesse es immer. Ich glaube. Also ich habe es mal gesehen, einmal, aber ja. Mhm. Nobody is perfect. Ich sollte mehr schleichen. Das finde ich auch sehr wichtig in diesem Game. Ja, ist wirklich überlebenswichtig. Es nützt jetzt so einen Scheissdreck. So, Keiner will das Tschöppli geben. Hm? Hast du die Einladung bekommen? Oh. Nein. Ja, Der ist bei mir auch nicht. Ah, jetzt. No. Ganz komisch. Du musst eine Munition kaufen. Ja, mach nur. Im Bordell aufräumen. Die Lost haben in einem verlassenen Motel in der Grand Senora-Wüste ein Bordell eröffnet. Ganz geil. Wir haben da auch ein paar Geschäfte laufen und mir gefällt nicht, wie dieses dort läuft. Wenn es da Probleme gibt, werden die Cops allen in der Gegend Schwierigkeiten machen. Fahr da runter und erledige die Typen. Ihr Mädchen bringst du zu mir. Ich sorge dafür, dass man sich um sie kümmert. Das ist genial. Ja. Was haben wir denn? Um sie kümmert, hä? Wer weiß schon, was denn da abgeht. Some Balls Deep Action. So. So. Kein Fahrzeug. Gottverdammt, jetzt regt es mich wirklich auf, das Scheissvelo. Ja, lass du fahren. Hoppla. Du, soll ich fahren? Mhm. Fahren wir zusammen? Ja. Ich fahre gerne mit dir mit. Ist immer sehr lustig. Tust mir du einen Wegpunkt setzen? Natürlich. Der Anna. Wobei wir müssen, glaub ich, schon da auf die Autobahn im Jahr. Ja. 4,8 Kilometer. Da ich nochmal. Siehst du den Wegpunkt? Also. Oh, Ja. oder? Das ist nicht die Autobahn. Nein. Ja, hätte ja können sein. Jo, die. Oh, ein Brunnen. Casino vorbei, wunderschön. Ja, du, aha. Wann kommen die Huren heiß, endlich? Gell? Das regt mich so auf. Mhm. Und scheinbar die Pferderennen kommen die auch noch und Casino-Games und so, ey, weißt du, wenn man da pokern und so. Ja, aber das Zeug müssen sie jetzt langsam liefern, weil Ja, schon. irgendwann interessiert es niemand mehr. Liefern, nicht liefern. Hey. Das war ein guter gewesen, hä? Yeah. Ich habe eben so das Gefühl, GTA gamet eigentlich gar niemand mehr. Mhm, ja. Nur die ganz Verfressenen. Ja, so ein paar Gefrustete da, die ein bisschen ihren Alltagsstress loswerden. Die, die die immer ficken da im Game rein. Aber sonst so ernsthaft, ich weiss nicht, viele haben doch PS4 gekauft, spielen COD auf War Heroes oder wie heißt? Ja, das ist das einzige andere, ja. Es gibt noch die, die FIFA gamen, die, die Call of Duty gamen und so Zeug. Mhm. Aber, Minecrafters. Ja, das ist eine Minderheit. Ja. Genau. Ja, aber GTA, ich weiss nicht, wer das noch ernsthaft spielt. Wenn nicht irgendwie gerade so wie mir das dritte tust. Ich denke, es gibt wenige, die das ernst nehmen. Weil ehrlich gesagt, ich wüsste glaube auch nicht mehr gamen, wenn ich allein müsste spielen. Ja, wir können ja eben wirklich mal ein Casting machen. Mhm. Ja, ich finde schon eigentlich, sollte Rockstar uns noch ein bisschen etwas abdrucken, oder? Weil ja, wir versuchen das Game doch ein bisschen am Leben zu erhalten, oder? Mhm. Wow! Ich warte mal auf euch, oder? Mhm. Ja. Hoi! Salut! Also, es geht sich um Folgendes. Das haben wir echt noch nie gemacht. Und was da rein, will das Bordell machen? Ist ja ganz ja, es ist ein Seniorenbordell. Oh! Wow. Oh, a lot of assholes. Alles voll da. Mein Auto ist so hure hoch. Schiess dir in den Arsch. Aha. Oh nein, du. Schlechte Sicht. Was ist denn da? Kopfverdeckung. bin wirklich schlecht. Das muss ich jetzt einfach mal so anerkennen. Ich sehe nur Bäume. Ich höre es Pad. Ich leg da mal ein bisschen auf die Seite. Oh! Socken da in einem Pool in oder was? Nein. Oh, der hockt einer. Du scheiß Ding da. Aber nicht mehr einer. Oh, in den Ellbogen geschossen. Nochmal. In den anderen Ellbogen. Oh. Die sind ganz aggressiv drauf. Oder? Was ist denn dort oben? Du? Wo ist Anna? Oh, ich sehe den Schulti. Er geht ins Haus hinein. Howdy. Anna wurde von Knoten eingesammelt, der andere wieder, oder? Hä, was? Hast du Anna Ich hab sie. eingesammelt? Du alter Glüstler. Ich bin da unten. Nein, ich kann sie. Da oben ist sie. Ja, eben. Ist nicht gestanden, Knot hat Anna eingesammelt. Nochmal. Aber Ist eine Fehlinfo. Ein Fehler gewesen, ja. Haben sie wieder etwas wollen anschwärzen? Unten angelaufen, vielleicht hat es mich irgendwie aufgeglitscht. Oh, Achtung, Ah, Auto. jetzt kommen die Autos noch. Zwei Autos. So, komm, Lady. Gaga. Gaga. Steig ein. Ulala. Oh, jetzt geht's aber höllisch ab. Soll ich losdüsen? Oder wie sieht's aus? Ja, ich würde noch schnell ein paar umbringen, sonst geht's nicht vielleicht wieder schnell. Okay, dann fahre ich mit ihr noch in Runden da. Oder ich, Hast du sie geschnappt? ich gehe mal da, Schulte, bist du auf dem Dach? Ja. Ah. ich gehe mal da in die Verrichtungsbox hinein. Sechs Boxen. Neue Trendsportart. So, los geht's. Gott, wer schießt denn da? Sieht keiner. Oh, Anna, Anna, Anna Popana. Oh, da ist ja einer. Und sagt nichts. Nur ein Schnell. mürrischer Gring. Schnell Komm, hübsches. zeig mal die Anna. Wo bist du denn? Bring Ja. sie ins Apartment. Ey. In der Box hin. Sie noch ein bisschen vergewaltigt. Oh, hallo. Ganze geile Ja, also Möse. dann, ich gehe mal, hä? Ja, nein, ey. Hey, eine Leider Crew noch tut zu- man im Fall schön teilen. Also, willst du fahren? Nein. Schade, haben wir Die, kein... Die will sie nicht mitfahren. Wieso haben wir nicht so einen Gangbus? So einen Bang-Gang-Bus? Bang, Gang, Bang. Ja eben, das müssen wir unbedingt noch haben. Ja. Hä? Was macht die? Wir können zumindest ein... Ich glaube, die will noch mit mir mitfahren. Ja, ein Quad, genau. Oh, jetzt habe ich sie schier umgebracht. Wieso kommt kein Auto? Ah, schau jetzt da. Das ist doch super geeignet als Gangbus. Das ist ein Lowrider. Rar, hit him low, hit him low, hit him low, hit him high, hit him high, hit him high, hit him low. Komm, still. Ja, zu dir kommt sie jetzt. Das Lämpli, komm. Aha, Du vorne. Damnation! So, los geht's. Lustige Truppe. Kiri! Hättest du Lust, 2000 Franken verdienen? Umkehren, tust. Umkehren. Oh ja. Nur auf Seite fixiert, ey. Lustmolch. Zeig das dir gern, wie gut dass ich im Ficken bin. Swiss Fuckers. Wir auch noch eine Sprite. Episode machen. Spritey Fuckers. Wir sind die Ja, Spritey schau Fuckers. sie an. Sie schaut aber ein bisschen komisch. Ja, darum muss ich fahren, dass ihr euch könnt vergnügen mit der. Ja, sie ist ja bei dir vorne. Ja, aber ich muss Ja. mich auf die Straße Sie konzentrieren. liegt gar nicht bei dir an. Ist noch so ein bisschen Abstand zwischen euch. Mhm. Wo hat's Geiles Noten? Wo, ja, was jetzt die Nacht? Um die Zeit noch? Ja, Ja, bist Überall. mir. Altstädte. Für den kannst du Spienzli. Komm, jetzt machen wir, dass es ein bisschen in die Hose schießt. Wie es aussieht. Ich mache jetzt eben die Facecam. Kannst du dann die amigs noch reinschneiden? Facecam. Machst du POV. Point of View. Oh, ja, genau. Ja, die In-Car-Cam. In Pussycam. Oh. Pussycam. Oh, ihre Glocken sind auch noch am Gewackeln, wenn da ein So, du ein bisschen gewackelt. Gewackelt, jetzt komm ich da noch ein bisschen schütteln. Oh. Ja, aber ein bisschen komisch, ehrlich gesagt. Vorher haben sie so Die Silikontöpfe. komisch. Und ein Unfall wegen der. Du schaust ja so ernst. Du musst eben auf fröhlich stellen, dann schaut sie auch fröhlich. Ja, voll. Oh. Oh, jetzt hat er irgendwo Granaten angekriegt. Schaut ein bisschen Laune, komisch. Verärgert. Oh. Oh nein! Oh, Also, schier kannst- im Frontale. Auf dich. Zum Matratzen müssen wir die bringen. Hä? Der nimmt sie wahrscheinlich anders dran. Matratze. Tönt ist schon ein bisschen auffällig. Matrazzo. Lecke, das langsamste Auto auf der Welt. Ja, Kommt nicht einmal einem normalen Passant nach. Ja, uns klebt der Bombe auf dem Dach. Innen durch. Schon? Ja. Haben ihn dann vertroffen? Ah ja, sollen wegsprengen. Nein, ist okay. Jetzt. Oh, schau mal, der Pickup da vorne, der ist noch geil, ne? Der Ist kommt da gerade eine nostalgisch. über. So, Ja, aber aber jetzt geben wir Gas. Ja, oben. Heilige. Ah! Aufgepasst! Oben. Ah, unsere ist weg, hä? Wie hast du das gemacht? Nein, die haben ich glaube schon vor der angerührt vor. Aber ich habe es nicht genau gesehen. Du wüsstest dir, wieso heisst das Steuerkreuz eigentlich D-Pad? Digipad. Digi! Wieso? Nein, D-Pad. Wegen digital. Ja. Ah, no. Hätte ich nicht müssen 2 Stunden studieren. Hey, hey. In dem Fall heisst der andere der A-Stick. Der A-Stick. Ja. Der Jetzt wird's gefährlich. Besser. Besser. Jetzt geht's ab. Jetzt geht's ab. Oh, sie lehnt langsam zu dir rüber. Hat sie gerade das Implantat rausgeschränzt. Die verzieht keine Miene. Also ja, sie schaut immer drauf. Ja, warte nur, bis der Matratze wieder an. El Madrazzo. So. Sie schießt jetzt schon. Nuttenkurier. Sie hat gar nicht wollen raus von dort. So, Bist du noch nicht auf dem Ah. Punkt? Bin ich noch schon falsch? aussteigen. Nein, ist schon wieder so ein Fail. Ich spreng gerade die Matratze, wenn er aus der Tür kommt. Ja, dort, der gelbe Nein, Punkt nein. ist noch ein bisschen weiter rennen. Steig mal aus. Ah, weißt du, also ich sehe ihn eben nicht. Du musst ihn wahrscheinlich. Aha, ah, ich Ja, aber muss sie. steiget aus. Nein, ich muss sie. Ah, jetzt. So, Yeah. auf kein Vertrauen da im Team. Hey. Lecker, das gibt sicher viel Punkte. Mal Oh, ja. 70. Ja, und jetzt? Wo ist die Matratze? Happy Yeah. Birthday. Bist du 70? Mhm. Jawohl. Hoch soll er leben. So, machen wir noch kurze Sache. Und dann könnt ihr euch auf die nächste. Ja, kommt eh wieder kein Incredible Essen. Folge. Ah, wie ist es jetzt nummernmäßig schon? Ist das schon Links oben. Jubiläums? Sorry. Nein. Ah, das weiß man gar nicht. Das ist noch interessant. Ich weiß nicht, wie viel das vom letzten Mal gibt. Hä? Was links oben? Habe ich nicht. Das ist, Das glaube ist ich, im 8. ein fahren und verifizierter. springst immer übers Kreuz. Ja, das ist noch geil. Also ist sicher noch geil. Von Rockstar verifiziert. Das Parkhaus ist bei mir 86%. nicht abgekreuzelt. Nicht? Nein. Haben wir ja schon multiple gemacht. Ja. Strandliebhaber-Update bald erhältlich. Juhu! Rockstar hat ihren Shit schon nicht im Griff, hä? Ja, ist schon ein bisschen Ist schon bedenkenswert. ein bisschen schwach. Es hat sich doch hure stark verkauft, das Game, oder? Am Anfang. Die haben sicher genug verdient. Ja. Ja, aber früher, Sollen sie also, etwas machen? Früher sind schon noch eine seriösere Firma gewesen, jetzt mit Dunkel nicht. Ja, voll. Seriös? Auch die Easter Eggs fehlen. Gut, wobei, gell, früher ist natürlich, hast du das Game gekauft und es hat sich nicht mehr verändert, hä? Und heute erwartest du, dass die ganze Zeit noch etwas passiert. Stell dir vor, Super Mario. Hättest du noch können DLTs und so Scheiß. DLT. Wie sagt Nein, wie sagt man? Was ist das? Download, DLCs. DLC, ja, genau. Ja. Jetzt wäre gerade geoutet, was ich von Beruf mache. Ah, was sind das für hure Fahrzeuge? GTA, ja? Ja. Hi soll erleben. Ich nehme Orange. Der Grotti. 2500 auf mich. Jetzt fahre ich euch an eine Wand an. Ich sehe kaum über Steuerrad rein. Jetzt sind wir nur das Zweite. Nö. Ja. Ah nein. Go. Schon letzt. Ui. Ganz, ganz. Ah. Ah, gut. Der liegt wieder im Zeug rum. Ja, verdammt. Und jetzt ein Jump. Woo. Riesen Jump. Aber fast übers Ziel hinaus. Oh, Schuld, ist das Männchen gemacht. Jetzt. Oh fuck. Nein, du Low. Oh. Oh. Hast du gesehen, wie ich die Raketen abgeschossen habe? Nein! In the air. In die Eier. Ey, in the air. Passanten noch verwünscht. Hey, jetzt verreist doch, ey. Das ist wieder der Beweis, ey. Nein. Das war so wedel gewesen. Dann kannst du sagen, ich schiesse dich immer ab. Ja, das ist nur Gibt's Revanche. ja nicht. Normalerweise mache ich so Zeug nicht, weißt du. Ja. Ah, nicht nötig, oder? Nicht nötig. Seriös. Und der Knot fährt einfach wieder wortlos davon. Ja. Muss mich konzentrieren. Ich sehe dich nicht einmal. Hat zwar nicht auf mich gesetzt. Habe ich Aufholung draussen? Wie bitte? Aufholen habe ich draussen, oder was? Schau, jetzt kreuzen wir uns vielleicht dann. Oh, Scheiße. Ja, schön wär's. Oh, ich sehe dich da rumfliegen. Wuhu! Ja, könnte Oi. sein, dass wir uns noch kreuzen. Verdammt. Jetzt haben wir es vergamet. Ja. Hä? Hey, da hat auch eine korrupte Chance. Bist das du, Kolle, vor mir jetzt? Dem Fall. Ja. So. Nein, das hat wirklich korrupte Chancen. Nein, Ja. verdammt! Jetzt liege ich am Ranzen. Ich sag's. Nein! Oh, das Ich war ein weiss schöner nicht mehr, wie Flug gewesen. aufstehen. Nein, du! Wow. Ja, mit dem huren Creator Futzigacki. Stimmt eigentlich nicht, ne? Ja. Wir machen es auch nicht. Aber finde ich noch geile Strecke, ehrlich gesagt. Ja. Noch witzig. Sehr witzig. Ganz wie. Ah, nein, jetzt noch ein Baum. Scheiße. Ja, zwar nach der 100. Runde ist dann langsam. Zwar ist die zweite, aber. Ja, aber es kommt mir irgendwie vor. Ah! Nein, jetzt bin ich in der Vorstellung. Ja gut, dann verliere ich schon wieder alles. Ja, aber ist noch lustig gewesen, oder? Ja, Ja. ist verdammt geil. Guten Abschluss. Interessant. Korrupte Gacki. So, dann So. freut euch auf die nächste Folge mit der Mission vom Rang 70. Ja, das geht huren ab. Freut euch. Jetzt super. Schöne Hinrichtung. Tschüss, ade. Ciao. Tschaußen.